Musik Am Freitag startete am Brandenburger Strand in Westerland die Sylt Sailing Week. Zehn Tage lang wird ein tolles Wassersportprogramm geboten. Die Super Sail Tour, eine Katamaranregatta, findet am kommenden Samstag und Sonntag ihren Höhepunkt und Abschluss. Am kommenden Montag findet dann das Tourist Open statt. Am Dienstag das Sanzibar Race. Der Hubi 16 World Cut wird am Mittwoch gestartet. Auf der Promenade können die Besucher an allen Veranstaltungstagen ein abwechslungsreiches Rahmenprogramm erleben. Untertitelung des ZDF für funk, 2017